Im Morgengrauen breche ich nach Allerod auf. Kauft Vorräte, bevor es zu spät ist. Das sitzt fest. Ein weiterer Gegenstand für meine Sammlung. Das hat bestimmt wehgetan. Ich kann nicht. Ein weiterer Gegenstand für meine Sammlung. Das Huhn, habt ihr es gesehen? Mein Huhn, das Huhn! Es muss hier irgendwo sein im Tal. Ich muss es finden. Ich ging gerade spazieren, als ein Mann auftauchte und meine Seele mit der eines Hutes verband. Möge der schwarze Ring ihn in die Finger kriegen, diesen Belegar! Ja, wie Damian und Igerna, mögen die Götter ihre Seele verbannen. Wenn dieses Huhn von einem Jäger oder Adler getötet wird, muss ich auch sterben. Oh, ich muss es finden, aber da sind so viele Hühner. Wo soll ich anfangen? So viele Hühner, einfach überall. Ein weiterer Gegenstand für meine Sammlung. Stirb! Das hat bestimmt wehgetan. Hübsch. Ich kann nicht. Das kann ich nicht tun. Spüre meinen Zorn! gar nicht gut. Hübsch. Ich kenne euch nicht, aber macht euch keine Sorgen. Ich will euch nichts Böses und ich will nicht sterben. Lasst uns daher einfach reden und vielleicht sogar handeln. Oh nein, so einfach ist das nicht. Ich habe von Skeletten wie mir gehört, die wegen zu vieler existenzieller Gedanken einfach in sich zusammengefallen sind. Das kann zu nichts Gutem führen. Nein, aufhören! Ich flehe euch an, kein Wort mehr! Nein, das kann nicht sein. Das darf nicht passieren. Ah. Ein weiterer Gegenstand für meine Sammlung. Ich wurde vergiftet. Lässt sich nicht bewegen. Hübsch.